Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir haben in der letzten Folge alle letzten Räubli können einsammeln, bedeutungsweise, wir haben kein einziges Räubli mehr zum Sammeln. Wir haben hier unten ja dann noch so einen Geheimgang gefunden, da wo der untere Pfeil ist, wo wir das Räubli sind geholt in den Grünwege und noch einmal bei der Schwarm, wo ich zuerst gemeint habe, der Willi verdeckt, da ist auch immer noch unsere Seele, wir sind gerade momentan ohne Seelen unterwegs, haben wir doch noch das Räubli können einsammeln und dann würde ich sagen, wir schauen uns doch mal an, was der Opi aller Räubli jetzt für uns parat haltet, nachdem wir alle hey, Räubli eingesammelt haben. Wupp, wupp. Party! Disco, Disco, Party, Party! So, jetzt lassen wir ihn einfach mal los schiessen, was er da alles für uns hat. Oh, da fliegt noch etwas Glänziges umeinander. Und ich glaube, das ist es gewesen. So, betrachten. Larflings Klanglied. Klangelied. Ein neuer Talisman. Ein neuer Talisman. Enthält die Dankbarkeit von Larven, die ins nächste Studium ihres Lebens eintreten. Erfüllt Waffen mit heiliger Kraft. Der Träger feuert bei voller Gesundheit strahlend weiß glühende Energie aus seinem Nagel. Boah! Also tönen tut's ja schon mal ziemlich nice. Das Problem in dieser Sache ist einfach immer, wann habe ich durchgehend volles Leben? Das wäre jetzt die Frage eigentlich. Wann habe ich volles Leben? So, dann würde ich einmal sagen, hey, ciao zusammen! Ich mache mich auf den Weg zum nächsten Abenteuer. Danke euch vielmals für die kleine Aufmerksamkeit. Wir sehen uns später auch dort hinten. Ciao zusammen. Danke, Opi. So, dann sind wir jetzt, glaub ich, zum letzten Mal bei der lieben Räubli vorbeischauen. Und so weit sollten wir eigentlich mal durch sein. Das Einzige, was mir gerade einfällt, was wir eigentlich könnten ausprobieren, ist, es gibt so einen Brunnen, wo ich so viel Geo wie möglich soll reinrühren soll. Also all mein Geo. Jetzt gerade habe ich auch meine Seele nicht bei mir. Was bedeutet, aber Geo. Jetzt könnte ich auch eigentlich... Oh, nein, da habe ich nicht hin. Jetzt könnte ich auch eigentlich das Geo, das ich jetzt gerade bei mir habe, die 1800, einfach mal dort reinschmeißen, zum Güchseln, was eigentlich passiert. Das nächste, was wir sicher mal machen, ist zuerst mal in den Laden reingüchseln. Eintreten, einkaufen. Genau, okay, wir haben alles gekauft. Gut, wir haben alles gekauft. Sie sagt uns wieder das Gleiche wie immer, dass sie nichts Neues für uns hat. Dann schauen wir mal schnell beim Käferli nach. So, der hat auch nichts. Das höre ich noch mal zu. Ich habe von diesen Fremden gehört, die in die Stadt gekommen sind. Sie sind in jedem Fall an. Der tut da wieder von dem Zelt schnurren, vom lieben Grimm. Mich wundert es immer noch, was mit der da los ist. Für die muss ich auch irgendetwas Bestimmtes machen, aber ich weiß nicht genau was. Ich weiß wirklich nicht genau was. Die erwarten von uns, dass wir irgendetwas Bestimmtes anziehen. Ah, dieser Geruch, so stark, so männlich. Doch nicht der Duft, der nach mir ruft. Ich begehre einen anderen Geruch, wertvoll, empfindlich, fragil. Ah, bring ihn, trag ihn. Ich weiß aber nicht, muss man da einen bestimmten Talisman tragen, um mit ihr können schwätzen oder... Ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht, für das müsste ich mich einfach mal noch ein bisschen erkunden. Aber ich würde mal sagen, ich würde ganz kurz noch gerne bei der Mirabelle vorbei. Uns fehlen uns jetzt im Gesamten wirklich nur noch 3 Talisman. Dann haben wir ja alle beieinander und... Darum würde ich sagen, wir schauen jetzt mal bei der Mirabelle vorbei, ob die noch irgendetwas Gemütliches für uns zum Verkaufen. Ich glaube, Mirabelle heisst sie, wenn ich mich nicht täusche. Ah nein, für das kann ich ja direkt da... Oder geht's besser schneller durch? Ich glaube, es geht sogar schneller mit dem Hirschkäfer. Komm, wir benutzen lieber unseren Hirschkäfer. So, einmal klingeln bitte. Come on. Wir würden gerne, nicht so weit, einfach gerne in die Wegkreuzung. Das wäre lieb von dir. Danke viel, viel mal. So, und da sind wir jetzt auch schon. So, wir noch kurz mein Leben anfüllen. Und dann gehen wir jetzt ganz kurz bei der Mirabelle vorbei und dann schauen wir, ob wir den Brunnen nochmal auffinden, wo ich meine, dass wir den nämlich auch mal erledigt haben, weil ich finde das gerade praktisch, dass wir da so viel Taler auf uns haben, um das in den Brunnen reinschmeißen. So, die Frage ist jetzt, ja, das kann man noch schnell einsammeln da. Jetzt habe ich schon wieder das Leben verloren. Eben, wenn habe ich volles Leben? Also der Talisman, den wir bekommen haben von den Larven, ist natürlich ziemlich nice, aber ich habe nie volles Leben. Ich habe wirklich nie volles Leben. So. Oh, da kommen noch die Kleinen, die habe ich gar nicht. Die habe ich völlig vergessen. Aber ich würde sagen, wir schlängeln uns eh schnell einmal irgendwie da durch. So. Als würde da irgendetwas rumlaufen. Ich glaube eher, das ist dann unter uns. So, la. Füllen wir da nochmal schnell unser Leben an. Und dann schauen wir nochmal schnell nach, ob sie noch etwas Kleines Neues zu verkaufen hat für uns. Einkaufen! Nein, sie hat wirklich nur noch den Mein Segen. Ein sogenannten Talisman, eben wenn wir 40 Talisman beieinander haben. Das heisst, drei Talisman fehlen uns noch. Aber jetzt können wir ihr noch mal zuhören. Trägst du viele Talismane gleichzeitig? Es macht Spaß, nicht wahr? Sie zu kombinieren und die ideale Kombination zu bekommen. Ich weiß nicht, ob du es bemerkt hast, aber ein Talisman scheinen sich zu mögen. Ja, wenn Talisman einander mögen, leuchten sie noch heller und singen noch lieblicher. Noch mehr Grund dazu, alle möglichen lustigen und erstaunlichen Talisman-Kombinationen auszuprobieren. Zeig es mir, wenn du einen neuen Liebling hast. Ja. Okay, alles klar. Also das heißt, wir können wirklich erst wieder zurückkehren, wenn wir 40 Talisman beieinander haben. Das heißt, wow! Wieder ein Attentäter unterwegs gewesen. Das heißt, es fehlen uns im Gesamten wirklich noch drei Talismanen, bevor wir etwas weiteres können bei ihr einkaufen können. Dann würde ich sagen, dann machen wir uns doch auf den Weg zum Brunnen, den ich gemeint habe. Weil ich bin mir unsicher, was die uns könnte bringen. Ich muss jetzt einfach genau schauen. Oh, nice, danke vielmals. Unser Schild hat uns gerade ein bisschen das Viertel gerettet. Ich bin mir aber gerade unsicher. Ich glaube, ich muss da jetzt einmal alles komplett rundum, bevor ich da einen Weg auf mich nehme, der eh nichts bringt. Genau, aber ich muss, glaube ich, einmal oben durch, weil es ist ja alles verkorkst da. Also verseucht mit riesen Blasen sind die Wege versperrt. Genau, da müssen wir eigentlich einfach einmal alles da rauf, glaubst. Ja genau, von da sind wir ja eigentlich auch hergekommen, also. Jawohl, let's go. Let's go. So, la. Dann wir da mal ganz kurz das Leben schon anfüllen. Und dann muss ich da. Nein, nicht da, da durch, genau, da durch. So. Und jetzt muss ich ganz kurz schnell überlegen, wo ist der Brunnen gewesen? Der Brunnen ist doch irgendwo im uralten Becken gewesen, oder täusche ich mich da? Irgendwo genau da beim Aufzug zu. Ich würde sagen, wir machen das auf den Weg dorthin, weil im Großen und Ganzen habe ich nicht mehr viel zu tun. Das Einzige, was ich noch zu tun habe, ist der Willi, die Masken und der Boss und der Grimm. Das heisst, eigentlich noch drei Sachen, drei Talisman. Könnte das jemand ankommen? Oder habe ich irgendetwas übersehen? Habe ich irgendetwas übersehen? Ich glaube es eben nicht. Ich glaube es eben nicht. Oh, da haben wir noch einen Weg. Beim Grenzen des Königreichs hat es noch einen Weg gehindert. Den haben wir noch nicht angeschaut. Alles klar. Ich würde jetzt sagen, ich gehe jetzt zuerst einmal schauen. Ich bin mir wirklich unsicher, oder ist es da gewesen, wo der Brunnen ist? Ich weiss, dass wir an dem Brunnen vorbeigekommen sind letztes Mal. Komm, wir gehen jetzt mal schnell da güchseln. Bei der Palastgründe nochmal. Okay, let's go. Palastgründe sind versteckte Station. Und was mir natürlich noch einfällt, ist, eigentlich fehlt uns auch noch das Kolosseum. Das Kolosseum könnten wir eigentlich auch noch machen, aber ich wollte jetzt zuerst mal schnell den Brunnen suchen. In der Hoffnung, dass ich ihn jetzt so schnell mal finde. Weil unsere Essenzen fehlen ja auch noch. Also wir müssen da unbedingt noch ein paar Essenzen einsammeln. Etwa um die 700 brauchen wir ja. Also 200 etwa brauchen wir etwa noch. Und wenn ich mich nicht täusche, ist der Brunnen irgendwo da gewesen. Nein, das war der Conifer gewesen. Aber irgendwo da sollte sich eigentlich der Brunnen befinden. Ich glaube da. Jawohl! Betrachten. Ein wahrer Diener gibt alles für sein Königreich. Möge der bleiche König von Heilensnicht dich von deiner Last befreien. Alles gerne in den Brunnen werfen. Machen wir. Machen wir. Und was jetzt? Hä? Ein wahrer Diener gibt alles für sein Königreich. Hä? Was habe ich denn jetzt falsch gemacht? Passiert einfach gar nichts, sondern ich rühre einfach die ganze Zeit mein Geo rein und nichts passiert. Okay. Okay. Aber was mir jetzt eigentlich gerade noch würde zusagen ist, ins Kolosseum gehen. Und wenn ich im Kolosseum sterbe, dann geht die Seele da weg. Ich habe eigentlich gedacht, das sollte lange noch gehen, dass vielleicht irgendetwas passiert, aber vielleicht brauchen wir noch mehr Geo, um nicht reinrühren. Wir haben jetzt 7900 reingerührt. Die Frage ist, wie viel brauchen wir? Brauchen wir 10'000? Brauchen wir 5000? Was passiert dort genau? Das sind alles Fragen um Fragen. So. Ich persönlich würde sagen. Nein, falsch. Oh, ich habe Mistmond wählen. Ich kann einmal auf Mistmond wählen. Ich würde sagen, wir gehen unsere Seele gehen auffüllen. Also gehen nachfüllen. Wieder, also zurückholen, besser gesagt. Zurückholen. Und das nächste Mal, wenn wir eine Seele verloren haben und etwas gleich Prinzip ist, gehen wir nochmal zu dem Brunnen. Um zu schauen, ob da wirklich etwas auf uns wartet oder ob das einfach irgendeine Geldverschwendung ist, hochzunehmen. Und dann würde ich sagen, machen wir uns mal auf, sonst zum Kolosseum. Weil, zum Willi, das schießt mich mal an. Jetzt haben wir nicht so viel Zeit immer die ganze Zeit verschwendet. Ehrlich gesagt würde ich lieber einfach mal das Kolosseum versuchen. Dann würden wir den Titel der Narren bekommen. Zuhören! Ein grimmige Schar hat sich eingenistet. Hast du sie beschworen? Ihr Geruch ist beunruhigend. Hier ist der Geruch vom fernen Ort selbst mir ganz fremd. Sie sehen so seltsam aus, geschmacklos und beängstigend. Vermutest du vielleicht, dass sie ihre wahre Gestalt verbergen? Du hättest wohl recht, sie ziehen den Schrein der Wahrheit vor und hüllen sich in gerühmten Formen. Sei auf der Hut, ihnen zu helfen, mag dir zugute kommen. Doch wer weiß, welches Leid diese verursachen könnten. Hä? Ah, hallo, mal wieder ist es dir entgangen. Kommst du zu mir, weil du etwas bedauerst? Lass mich doch einmal in dich hineinblicken. Ja, ich sehe die Sorgen, die du zurückgelassen hast. Ein dunkler Fleck, umgeben von goldenem Licht und einem emsigen Schwarm weit weg von hier. Ich kann deine Sorgen zurückholen, wenn er ein leckeres Essen gibt. Ja, wir geben ihm ein ranziges Ei, weil wir haben wirklich noch einige auf Vorrat. Diese Leckerbissen, ich werde sehr genießen. Wie versprochen, werde ich jetzt mit dem Ritual beginnen. Ui, mo, ja. Nice. So, unsere Seele ist wieder zurück. Und so können wir uns eigentlich auf den Weg machen zum Kolosseum und dann versuchen wir mal, den Titel der Narren zu bekommen. Dann haben wir nämlich das Kolosseum auch komplett abgeschlossen und das wäre natürlich auch ziemlich nice. Da sage ich dann auch nicht nein, dann würde ich sagen, einmal abwärts bitte. Und dann müssten wir. Ich glaube, ich schaue lieber nochmal schon auf die Karte nach. Ich bin mir unsicher, aber ich meine, es wäre die Station des Königs. Station des Königs, jawohl. Station des Königs. Let's go! Let's go! So, hey, wir haben fast alles erledigt in Hollow Knight. Mich wundert, was da noch auf uns zukommen würde. Und allgemein, wie komme ich noch mehr Leben? Ich würde mega gerne noch ein bisschen mehr Leben haben. Uns fehlen ja jetzt noch zwei Maskenscherben. Aber die Frage ist, wo finde ich die? Ich habe bis jetzt keine einzige getroffen in der Zeit, wo ich jetzt da wieder am Spielen bin. Darum hoffe ich jetzt eigentlich auch, dass ich in der Stadt, im Kolosseum vielleicht etwas in die Richtung erhalte. Ah, ich kann im Wasser nicht schlagen, ich vergesse das immer. So. So, da oben ist der Tower of Love, den haben wir ja erledigt. Und da wären wir ja wieder im Kolosseum. Okay. Also noch nicht ganz, jetzt müssten wir da eigentlich einmal alles schnell komplett aufwärts. Ich bin mir unsicher, ob das überhaupt der schnellste Weg ist oder ob es da wirklich noch sogar einen leichteren Weg gegeben hätte. Hä? Komme ich denn da nicht weiter rauf? Ah, da hinten kann ich eigentlich alles einfach. Okay. Okay, das ist natürlich auch machbar. Eigentlich einmal alles da aufwärts kumpen. Hä? Nein, doch nicht. Alter, müssen wir da hinten rum? Okay. Daran merkt man, dass ich sehr selten schon im Kolosseum war. Also wir sind jetzt zweimal bis jetzt dort gewesen. Und haben die zweimal bis jetzt jedes Mal etwas gewonnen. Dann würde ich sagen, beim dritten Mal gewinnen wir auch. Wir sind ja eigentlich ziemlich auch gut ausgerüstet. Wir haben jetzt einen neuen Nagel. Wir haben genug Sockel eigentlich, also gute Sockel. Ich meine, wenn nur noch drei fehlen, dann sollte es ja eigentlich nicht mehr allzu viel geben. Außer der Segen, der interessiert mich jetzt ehrlich gesagt noch recht, was mit dem auf sich hat. Also der Segen von der Mirabelle. Dass, wenn wir die 40 Talisman zusammen haben. So, und dann können wir da eigentlich nach links. So, genau, und dann sollte es ja da weiter rauf gehen. Ja, und wie komme ich jetzt noch weiter rauf? Ah, Mann! Nur weil ich runtergekippt bin, so. Nice, Gott sei Dank bin ich jetzt gerade runtergefallen. Gott sei Dank bin ich gerade runtergefallen. Der Schlawiner, der hat mir jetzt gerade gegen den Keks gehen. Und das habe ich natürlich ganz und gar nicht gerne. Da fliegen wieder Leichen vom Himmel bis geht nicht mehr. So, ich glaube, wir sollten es jetzt gerade mal hinter uns haben. Ich glaube, wir sind. Nein, wir müssen da komplett in eine andere Richtung. Jetzt geht man natürlich die gegen den Keks, weil sie nichts Besseres zu tun haben den ganzen Tag. Hure Löli-Verein das. So, sind wir jetzt langsam da? Ah, jetzt noch einmal alles rundum. Ich glaube, es hat wirklich noch einen schnelleren Weg gegeben als der, den ich da jetzt gerade versucht habe. Voilà. Ah, ich habe gemeint, sie sind alle tot. Da habe ich nicht richtig geschaut, ich Löli. So lang. Oh! Nicht rauf. Nicht rauf. Sondern runter. Okay. Mann, Mann, Mann. So, sind wir jetzt denn da? Sind wir gleich da? Jetzt bin ich wieder raus. Hä? Oh, Gott sei Dank habe ich meinen Kompass mit am Start. Ich glaube, sonst wäre ich wirklich von allen guten Göttern verlassen. Hä? Oh. Okay, nur noch 2 Leben. Ich sollte mal lieber mal schon mein Leben anfüllen. So, hoppla Schorsch und los geht's. Ab ins Kolosseum. Wieder falsch. Nein, aber richtig, oder? Genau, da vorne. Ich höre es schon. Oh, wir haben es geschafft. Der Weg da hat mich jetzt gerade fürchterlich aufgeregt und angestrengt. Und jetzt hätten wir ja dann noch die letzte Prüfung. Dann würde ich sagen, wir tun uns jetzt ganz kurz mal schnell auf dem Bänkchen ausruhen. Tun uns kurzzeitig noch schnell umsockeln. Und zwar können wir ja gerade den rausnehmen. Und ich würde sagen, wir nehmen jetzt gerade einfach knallhart hier eine Qual mit und würden so in die nächste Prüfung starten. Mal schauen, ob wir das hinbekommen. Mal schauen, mal schauen. Hey, ich kann raufwählen. So. Betrachten. Prüfung des Narrens. Kampf um Geo um den Narrentitel. Zeichen setzen, um die Prüfung zu beginnen. Jawohl. Jetzt kämpfen wir um den Narrentitel. Mal schauen, ob wir das hinbekommen. Let's do it. Komm, lad das Zeug. Ich bin parat. Ich wollte jetzt da Gummi geben. Ich wollte jetzt allen zeigen, wer der Babo im Haus ist. Let's go. Hallihallo. Wo ist mein Applaus? Da ist er ja. Ah, das ist der, der mit... Ich wollte jetzt eigentlich durch ihn durchsliden, aber das hat jetzt doch nicht so gut funktioniert, wie ich auch wollte. Okay. Okay. Wollen wir da noch schon das Leben noch? Nice. Okay, zuerst um den Kleinen kümmern da. Der geht mir nämlich immer am meisten gegen den Keks. Nice, okay. Die sind eigentlich machbar. Nein. Hä? Ah, ich bin gar noch nicht aufgeladen gewesen, zum Durchgehen. Etwa! Ah, da sind am Boden noch ein paar unterwegs. Die habe ich gar nicht bemerkt. So, füllen wir schnell Leben an. Okay, 2 Gegner hat es gerade so erledigt. Nice. Müssen wir aber nochmal das Leben anfüllen. Opa! Ah, wartet, denen, wenn er denen so rumdingsen ist, können wir da nochmal... Oh, jetzt hat er mir gerade nochmal 2 Leben abgezogen. Nein, nicht die! Okay. Lebentechnisch muss man ein bisschen aufpassen. Oh mein Gott, nein! Nein! Okay, da sind plötzlich Attentäter hoch 10 unterwegs gewesen. Mann, Mann! Aber irgendwie habe ich das Gefühl, den nehme ich raus. Den nehme ich raus. Dann nehme ich im Fall lieber noch etwas anderes mit. Das wäre jetzt zum Beispiel noch recht praktisch. Aber für was setze ich das? Weil der bringt das momentan nicht so viel, habe ich das Gefühl. Ich probiere mal den aus, weil ich mich all... Ah, was? Ah, was? Das müssen wir gerade mal ausprobieren. Wenn wir schon da im Kolosseum sind, probieren wir doch das gerade mal schnell aus. Nice. So, das muss ich jetzt gerade wirklich mal ausprobieren. Das nimmt mich jetzt ziemlich wunder, wie das kommt. Ich würde sagen, wir probieren es direkt einmal. Prüfung des Narren. Kämpfe um Geo und den Narrentitel Zeichen setzen, um die Prüfung zu bestehen. Let's go! Den Titel holen wir uns jetzt, dass da plötzlich so Kamikazeflüger gekommen sind, das habe ich ja natürlich auch nicht können wissen oder erwarten. Aber ich würde sagen, jetzt wissen wir, was vor sich geht. Jubelt für den König! So. Ja, und jetzt geht das weg, der Effekt automatisch. Okay. Jetzt gehen wir da schnell aus dem Weg. Also ich muss wirklich volles Leben haben, dass ich das einsetzen kann. Ah, jetzt kommt ich genau noch rein. Komm jetzt, das ist nicht fair. Das ist doch nicht fair. Ich glaube, da wäre halt Sporenpilz und so effektiver. Ah! Bin richtig eingerenkt. So. Nein, das wollte ich eigentlich nicht wollen. Ich glaube, das sieht ein bisschen scheiter aus. Hätte ich lieber einen anderen Sockel mitgenommen, ehrlich gesagt. Okay, bei dem muss ich jetzt aufpassen, der ist. Sola. So, jetzt können wir, glaube ich, gemütlich mal unser Leben nochmal komplett nachfüllen. Und nachher kommen ja die geilen Kamikazenflüger. Komm da rüber! Versteck dich nicht vor deinem Untergang. Ah. Oder von dem, dass ich in dich reinfliege. Jetzt kommen, glaube ich, die Kamikazenflüger, wenn ich mich nicht täusche. Gut. Gut, zwei Leben. Ist nicht gerade wirklich viel. Ein Leben ist gar nicht mehr viel. Wir brauchen eigentlich irgendetwas, um unsere Seele mehr nachfüllen. Das wäre einiges praktischer als das, was ich jetzt mitgenommen habe von den Würmli. Ja. So. So, nochmal das Leben. Ah, dass du genau in mich rein musst. Dummes Viech. So, nochmal drei von denen. So, dann können wir nochmal Leben nachfüllen. Nachher werden sowieso die mit den anderen Gegnern höchstwahrscheinlich auftauchen, so wie ich das Spiel oder das Kolosseum langsam kenne. Oder jetzt? Oh nein. Nein, jetzt wollte ich eigentlich warten, bis. Ah, von beiden Seiten beschossen werden ist einfach nicht geil. Eieieiei. Nochmal das Leben anfüllen. Gut. Oh, okay, ich muss da, glaube ich, einfach schön gemütlich ausweichen, aber jetzt wird's scheiter. Jetzt wird's scheiter. Gut, wir haben noch gerade noch nachfüllen, bevor es gekittet hat. Jetzt haben wir einfach zwei Leben. Ob wir mit zwei Leben irgendetwas können anrichten können, ist die andere Frage. Nein! Ah. Aber ich glaube, mit der richtigen Sockel, also wirklich mit der richtigen Sockel, würden wir das gut anbekommen. Aber wisst ihr was? Das Ganze, das machen wir doch in der nächsten Folge. Wenn es wieder heisst, eine Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke vielmals fürs Einschalten. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Wenn es euch gefallen hat, einen Daumen, ein Like. Vielleicht auch noch einen Kommentar nicht vergessen. Danke vielmals und ciao.